Hey Leute, ich darf euch herzlich willkommen begrüßen bei einem neuen Format auf diesem sensationell tollen Kanal auf Spizyro. Der coole Typ Spizyro bin ich. Hey! Heute mal ein kleines Experiment. Ihr habt es vielleicht schon am Titel gelesen. Und zwar geht es heute um meine Top 10 Lieblingsfarben. Und ich würde sagen, wir fangen direkt an. Ah. 10. Auf Platz 10 haben wir eine ganz tolle Farbe. Ich finde, zum Einstieg ist das auf jeden Fall nennenswert. Und zwar haben wir die Farbe Dunkelblau. Richtig, Dunkelblau, eine ganz tolle Farbe. Allein wenn ich so nachdenke, jetzt im Kopf so ein bisschen, ihr seht es ja gerade eingeblendet, ganz hochwertig von mir, wenn ich hier so denke, wie dieses Dunkelblau im Hintergrund so Schwingungen hinterlässt, und ich finde einfach, das ist total eine angenehme Farbe, wirklich super für mich, und immer wenn ich Dunkelblau habe, auch den Jolly Stift, den ich euch hier mal einblende, ach, da werden Erinnerungen wahr, oder Leute? Da werden Erinnerungen wahr. Ganz tolle Farbe für mich, dementsprechend auch verdient auf Platz Nummer 10. Auf Platz Nummer 9. Ich will jetzt nicht sagen, dass es ein Überraschungsplatz ist. Viele haben den hier nicht erwartet. Richtig, Himmelblau. Und zwar geht es bei der Farbe Himmelblau darum, der Himmel ist blau, ich bin es auch. Nee, Leute, das war ein Spaß. Wenn ihr das Lied kennt, schreibt es in die Kommentare. Das ist ein super Song. Himmelblau, wunderschöne Farbe. Immer wenn ich rausgehe und ich sehe, der Himmel ist blau und nicht schwarz oder gräulich, tanzt das kleine Herzchen vom Spidizzle, von mir selber, von Spizyro, immer so ein bisschen im Kreis und freut sich einfach, die Farbe Himmelblau zu sehen. Auch hier habe ich euch einen kleinen, aber feinen Jolly Stift eingeblendet. Der ist jetzt hier so irgendwo da oder hier oder vielleicht hier oder hier oder hier. Ich weiß ja auch nicht, aber ich sage mal so viel. Gehen wir zum nächsten Platz über, weil Himmelblau ist selbsterklärend. Eine wunderschöne Farbe, verdient auf Platz Nummer 9. Gut, auf Platz 8. Nicht zu verwechseln mit Himmelblau, weil jetzt wird es schon tricky, meine Freunde. Jetzt wird es tricky. Also passt lieber auf, bevor ich hier jetzt alles 10-mal erklären muss. Hellblau, auf Platz Nummer 8. Richtig. Am ersten Blick denkt man sich, Himmelblau, Hellblau, ist ja dasselbe. Aber nein, Leute, Hellblau ist doch nochmal eine Spur für mich, oben am Himmelblau anzusetzen. Einfach weil ja auch der Himmel, ja, halt Himmelblau ist. Und Hellblau ist halt doch, gerade auch hier der Jolly Stift für mich, die schönere Variante beim Himmelblau. Und das ist die Nummer 12. Dementsprechend 12 natürlich eine ganz tolle Zahl, wenn ich 1 plus 2 rechne, ist es wieder 3. Illuminati confirmed, wir wissen es alle. Ja, was brauche ich hier noch viel zu erklären? Ja, Hellblau verdient, wirklich verdient auf Nummer 8. Auf der Nummer 7 vielleicht auch eine kleine Überraschung, schon nach dem sensationellen 9. Platz, haben wir auch eine ganz, ganz seltene Farbe, die man so auch nicht aus seinem Jolly Stift Repertoire kennt. Und zwar wäre das die Farbe oder der Farbbegriff Feuerblau. Tatsächlich, jetzt kriegen hier manche kriegen schon ein bisschen Gänsehaut, ich weiß es. Ich habe ja auch ein bisschen Gänsehaut, es ist tatsächlich, ja, ich kann es dir nochmal sagen, Feuerblau. Ja, ganz heftig. Und ja, das ist auch für mich tatsächlich verdient auf Platz Nummer 7. Denn schließlich und zuletzt muss man sagen, dass dieses Feuerblau doch was Mystisches hat. Und viele sagen, ja, das ist fake und alles. Ich sage, Feuerblau gibt es tatsächlich. Ich bin auf der weiten Suche danach. Ich werde es auf jeden Fall finden. Aber reden wir gar nicht mehr zu lange darüber. Gehen wir zum nächsten Platz. In meinem Fall wäre das Ultramarinblau. Ja, Ultramarinblau. Für mich als kleinen farbenblinden Spidizzle ist es tatsächlich eine Farbe, die mir im Kopf geblieben ist, weil ich einen Jolly Stift hatte, der Ultramarinblau hieß. Und für mich war das dann immer, mal ich das Meer. Dunkelblau? Hellblau? Himmelblau? Nee. Ultramarinblau. Das ist der Shit schlechthin.
der Shit, glaubt mir Leute. Wenn ihr jemals irgendwas blau ausmalen müsst, nehmt Ultramarinblau. Für mich jetzt nicht auf Platz 1, das nicht, da gibt es doch noch den ein oder anderen kleinen Überraschungsgast, aber gerade was Jolly-Stifte angeht, denn in meinem Jolly-Stift-Repertoire darf Ultramarinblau tatsächlich nie fehlen. Dementsprechend für mich ein verdienter Platz Nummer 6. Ja, auf Platz 5 ein, sagen wir fast schon, kleiner Witz unter uns, kleinen Scherzkanonen, ein überlebenswichtiger Farbton, nämlich Wasserblau. Wasserblau ist halt, wie das Wasser ist. Manche sagen, das Wasser ist unsichtbar. Wenn ich dann, wenn ich mal wieder eine meiner Picasso-gleichen Zeichnungen mache, wird das Wasser tatsächlich meistens bei mir blau angemalt, wie schon gesagt, sehr häufig ultramarinblau. Aber wenn ich die Möglichkeit habe, Wasserblau zu mischen, mit Wasserfarben zum Beispiel, dann wird es auch Wasserblau, weil Wasserblau für mich eine schöne Farbe ist. Verdient auf dem Platz und ich würde sagen, wir rutschen schon ein Stückchen näher der Top 3. Und zwar mit, jetzt hatten wir schon, ich wiederhole das nur nochmal, weil das wirklich, dieses Ranking bedeutet mir hier drinnen, in meinem Herzen, viel. Wir hatten einen sehr hellen Farbton mit Hellblau. Wir hatten Himmelblau. Ich erinnere gerne nochmal zurück. Ihr wisst ja schon, der Himmel ist blau. Ja, ist er. Aber einer der schönsten hellbläulichen Tönen, aber ist ja nicht hellblau. Nein, es ist Babyblau. Tatsächlich ganz, ganz toller Farbton. Wer kennt das nicht? Eure Mutter hat euch ja alle mal rausgepresst oder halt rausgeschnitten, aber ich gehe jetzt mal davon von den Pressern aus. Dann wissen wir ja alle, dass ihr alle Babyblau zur Geburt wart. Mehr brauche ich dazu nicht sagen. Babyblau steht für das Leben, steht für die Hoffnung und steht für schreiende kleine Kinder. Ja, auf dem sensationellen dritten Platz. Und ich bin selten so überzeugt davon, dass eine Farbe den Sprung in die Top 3 verdient hat. Wirklich, ich bin es selten. Aber dieses Mal bin ich es. Alkoholisiert blau sein. Ja, wer kennt es nicht? Samstagabend, ihr geht in eine Bar eurer Wahl und der erste Betrunkene steht schon um 14.37 Uhr da. Das ist eine meiner absoluten Lieblingsfarben. Mache ich immer wieder Fotos, hänge ich bei mir daheim über mein Bett auf und kann beruhigt schlafen. Damit möchte ich das auch beenden. Ja, Platz Nummer 2. Und jetzt wird es spannend. Wer schafft es auf Platz Nummer 2? Wer ist denn doch der Favorit? Die Quoten standen wirklich gut, dass der jetzige Zweitplatzierte, und so viel kann ich euch jetzt schon spoilern, auf Platz 1 sein sollte. Aber, jetzt kommt es, er ist nicht auf Platz 1, nein. Denn auf Platz 2, ganz, ganz knapp, ist tatsächlich Sonic Blau. Ja, Sonic Blau. Wer kennt ihn nicht? Den kleinen, blauen, schnellen Igel, der in diversen Videospielen gespielt ist, immer wieder Goldringe gesammelt hat und was weiß ich, was nicht alles schon erlebt hat. Ja, Sonic Blau, da geht es nicht um den Charakter, ich möchte mich da vollkommen von dem Charakter distanzieren. Wenn der irgendwas Böses getan hat, ist mir egal, ich mag einfach seinen Blauton sehr gut. Und jetzt würde ich sagen, kommen wir zur sensationellen Nummer 1, Gelb.